Hey zusammen, das ist Janosch von Deep Connection und im heutigen Video geht es um folgende Situation. Du bist mit guten Kumpels unterwegs, sind in einer Bar, sagen wir jetzt hier im Sommer, irgendwie in einer Sommerbar draussen. Und dann passiert Folgendes: Es kommt eine Frau oder mehrere Frauen dazu und die ganze Dynamik ändert sich. Es passiert, dass du zum Beispiel eine Frau kennenlernst und dann die beste Kumpel oder irgendeiner, der dabei ist, versucht er, die Frau wegzuschnappen und versucht, dich sogar in ein schlechtes Licht zu rücken, während ihr noch vor ein paar Minuten völlig locker miteinander geredet habt und positiv miteinander kommuniziert habt. Um diese Situation geht es und was du dagegen kannst unternehmen, dass das immer und immer wieder passiert. Das ist Deep Connection, Single Coaching für Männer, und in diesen Videos geht es um alle Aspekte, damit du besser mit Frauen wirst. Wir haben jetzt die Situation, du bist in einer Bar mit deinen Kumpels, wir haben einen super Abend, sagen wir vielleicht sogar, einer hat Geburtstag gehabt. Und es ist ein wunderschöner Abend und wir sind wirklich gut drauf. Und dann kommt vielleicht eine Frau oder mehrere Frauen dazu oder irgendjemand von euch lernt eine kennen, sagen wir, das bist du. Und dann verändert sich die ganze Dynamik in dieser Gruppe. Und zwar, während du es zum Beispiel mit ihr super gut hast, mit ihr am Reden bist, kommt vielleicht der eine oder der andere Kollege auch noch dazu, was ja völlig normal ist. Aber im Gegensatz zu dem, dass man sich so ein bisschen brüderlich verhält, tut er dich vor ihr fertig machen oder schlecht darstellen oder er versucht, den Alpha rauszuhalten, er versucht, lauter zu sein als alle anderen. Und dann fühlst du dich in dem Moment einfach nur scheiße und denkst, was ist das für ein Kollege? Und dann, was im schlimmsten Fall passiert, ist, dass dann irgendwie alle deine Kumpels oder viele von deinen Kumpels und du versuchst, sie irgendwie zu überzeugen oder irgendwie, dass sie ihre Nummer gibt oder irgendwas. Und das passiert dann einfach nicht. Und dann passiert Folgendes, und zwar, deine Kumpels tun dich irgendwie in ein schlechtes Licht drücken und du fühlst dich einfach unwohl. Während ihr es vor ein paar Minuten noch super gut miteinander gehabt habt, ist jetzt irgendwie eine Missstimmung da und am Schluss kommt niemand die Nummer über oder hat niemand mehr Kontakt nachher mit ihr. Und das soll einfach nicht vorkommen. Und darum kann ich dir einfach empfehlen, dass du das nächste Mal mit deinen Kumpels eine Regel machst. Zum Beispiel kann das sein, wenn du eine Frau kennenlernst, wenn du sie ansprichst oder sie kommt auf dich zu, dass es dann im ersten Moment, wenn ihr es gut habt miteinander, dass dann du zum Beispiel nach der Nummer fragst oder so. Weil ich kenne das nämlich auch von mir, wenn ich mit Leuten unterwegs bin, wo ich dann merke, dass sie sich irgendwie genau so, dass sich das Konkurrenzverhalten anfängt, dann fühle ich einen inneren Druck und dann bin ich auch nicht mehr natürlich mit dieser Person. Aber wenn ich weiss, dass zum Beispiel meine Kumpels, wenn ich jetzt eine kennengelernt habe, dass sie dann mich am besten in ein gutes Licht drücken, dass sie irgendwie positiv über mich reden, was ja eigentlich irgendwie irgendwo durch normal ist, sonst wäre ich nicht unterwegs, dann bin ich auch viel entspannter. Und ich meine jetzt mal ehrlich, es ist einfach eine Frau und es soll doch irgendwie nicht eine Missstimmung entstehen wegen einer Frau. Also mein Tipp an dich, wenn du mit irgendwelchen Freunden unterwegs bist und es entsteht das Konkurrenzverhalten, dann kann ich dir nur raten, bist ehrlich zu ihnen und sag ihnen, dass dich das stört. Mach mal einen auf Radical Honesty und bist ehrlich. Sag auch eben, was dich stört und wie wir es daran ändern können. Und es ist nicht mal so schlecht, wenn ihr untereinander irgendwelche Regeln macht. Okay, das war es. Wenn du irgendwelche Fragen hast, schreib sie in die Kommentare rein. Und du kannst ja gerne einen Daumen hoch machen und das Video teilen. Und wir sehen uns bald wieder. Tschüss zusammen.